Heute zeige ich euch mal die Produktion unserer Soran-Wand. Die aus 7 Einzelteilen bestehende Systemwand wird in einem aufwendigen Verfahren verpresst. Integrierte Aufnahmen und der spezielle Aufbau der Systemwand sind Voraussetzungen für die Nutzung des Regalsystems. Hohe Zugfestigkeit der verwendeten Materialien und gerasterte Aufnahmepunkte gewähren eine sichere und flexible Nutzung des Systems. Wenn ihr euch für unser Regalsystem interessiert, schreibt uns gerne.